Mein Name ist Jana. Ich spiel die Rolle Jessi. Mein Name ist Leonie Balz. Ich spiel die Rolle Barbie. Ja, auch in meinem echten Leben, das mein Spitzname ist. Bierbauch. Echte Liebe. Text. Scheiße, eigentlich muss man Liebe sagen, aber nee, sorry, momentan einfach Geld. Zweimal ohne Sex. Ungeschminkt. Hart ist immer gut. Aber beides geil. Angesprochen werden. Make-up. Alleine nach Hause gehen. Pommesbude. Online-Shopping. Pff, äh, zart. Nutella ohne Butter. Danke.